Hoi zusammen. Zurück bei Banished, da mit mir. Und los geht's. Das letzte Mal, vielleicht noch schnell etwas im Voraus. Ich habe jetzt, glaube, vorher eine voll die krasse Folge aufgenommen, sozusagen. Und wisst ihr was? Es hat es gar nicht aufgenommen. Also habe ich gut 20 Minuten sinnlos in das Mikrofon hineingeschnarrt. Und was gar nicht gebracht hat. Yay! Okay, wie auch immer. Das Problem ist, Banished kann ich aus irgendeinem komischen Grund nicht Fullscreen aufnehmen. Darum seht ihr jetzt meinen Cursor. Jetzt seht ihr ihn nicht mehr. Ihr seht ihn, ihr seht ihn nicht mehr. Ihr seht ihn, ihr seht ihn nicht mehr. Ihr seht ihn, ihr seht ihn nicht mehr. Checkt? Alles klar. Tut mir leid für das. Ich schaue, dass ich es mit einem anderen Programm eventuell aufnehmen kann. Ist echt blöd. Ja nu, so soll es sein. Wie auch immer. Ihr merkt vielleicht, Sound habe ich ein bisschen optimiert. Ich bin da immer noch ein bisschen am Umspielen mit meinem neuen Mikrofon. Und ich hoffe, ich habe jetzt das richtige Setup gefunden. Und ja. In der letzten Folge, was ist passiert? Also die, die kaputt gegangen ist. Die, die es gar nicht aufgenommen hat. Ein Trader ist gekommen und ich wollte eigentlich neue Seeds reinholen. Da habe ich bemerkt, ich wollte mit Firewood zahlen, habe aber auf die Zahl da unten geschaut vom Food. Und ich so gedacht, ja, läuft doch. Dort habe ich etwa 4000 Food gehabt. So, ja, hey, kein Problem, hol ich das Zeug rein. Und irgendwie hat das einfach immer etwas um die 400 herum gehabt. Also ich dachte, hey, was läuft da eigentlich? Keine Ahnung. Wie auch immer, jetzt habe ich wieder sinnlos umeinander geschnarrt. Ich würde sagen, wir fangen einfach an. Und ja, jetzt kommt dann gerade ein Trader. So im Voraus. Und ich weiß auch schon, gut, das ist jetzt fast ein bisschen cheated und es tut mir leid. Aber ja, ich weiß das jetzt einfach, weil ich die letzte Folge geschrottet habe. Ich brauche unbedingt Holz. Wie ihr seht da, jetzt haben wir noch 23 Werkzeuge. Aber ah ja, wir haben auch kein Eisen mehr. Genau, das war auch noch gewesen. Eisen unbedingt abbauen. Weil jetzt werde ich mir gerade kein Werkzeug mehr haben. Ja. Wieso, dass ich das weiß? Weil ich jetzt gerade etwas aufgenommen habe, was gar nicht aufgenommen hat. Ich habe jetzt natürlich den letzten Spielstand wieder geladen, wo das noch nicht passiert ist. Und das ist eigentlich das Einzige, wo ich sozusagen gecheatet habe. Also es ist eigentlich kein Cheat, aber ich weiß einfach, was passieren wird. Und das ist das Einzige, was ich weiß. Wir haben kein Eisen mehr, ich habe da gar nicht hingeschaut. Und wir haben jetzt bald kein Werkzeug mehr. Und dem wollte ich entgegenwirken, indem ich so schnell wie möglich Eisen abbauen lasse und so schnell wie möglich Holz abbauen lasse. Weil ja, sonst geht das nicht. Weitere, was ich sowieso vorgehabt habe, das Gehege da, das steht momentan leer, wie ihr ja seht. Und da wollte ich eigentlich noch wieder Hühner drin haben. Also, sobald ich da wieder genug Arbeiter habe, werde ich da. Ah, gut, ich könnte eigentlich, haha, den mal ausschalten. Dann habe ich da drei. Und welchen könnte ich noch ausschalten? Den brauche ich. Den brauche ich. Ich kann sonst keinen ausschalten im Moment. Ich könnte höchstens die da. Nein, da ist auch noch einer drin. Ah, ich kann momentan sonst nicht ausschalten. Also müssen wir halt mal schnell abwarten, bis wir da wieder mehr Arbeiter haben. Wir haben einen kleinen Engpass, und zwar, weil ich die Schule gebaut habe. Das heisst, die gehen jetzt bis 18 gehen die in die Schule und dann werde ich mir aber wieder neue Arbeiter hinzubekommen. Also no stress. Das wird jetzt bald der Fall sein. In der letzten Aufnahme ist es so etwa nach 10 Minuten, habe ich dann da plötzlich wieder 14 Arbeiter gehabt. Okay, ja gut, der Lehrer hat aus was für Gründen auch immer aufgehört, Schule zu geben. Jetzt, vielleicht ist es ein Bug gewesen oder so. Jedenfalls jetzt sind sie immer noch da in der Schule. Was finde ich grossartig, weil, wie ihr ja wisst, gelehrtes Personal schafft besser. Ja, yeah, so ist es. Auch in der richtigen Welt. Darum immer schön lehren, wenn ihr in die Schule geht. Immer schön lehren. Nicht das ganze Leben vergamen. Ja, ich weiß, ich bin jetzt auch am Gamen, aber ich bin immer schön in die Schule gegangen und habe immer brav gelernt. Ja, immer. Ja, lieber Trader, du bringst mir Seeds und ich kann die nicht zahlen. Weil ich habe nichts zum Zahlen. Wie du siehst, lieber Trader. Was kaufst du sonst noch? Leder. Leder habe ich auch fast kaum. Ah. Oh, wie viel Leder ich habe. Mal schauen. Leder. Leder. 20 da. Und 4 da. Nein, niemals. Tut mir leid. Ja, ich tue immer noch alles ordern von dir. Tut mir leid, dass du wegen mir mehr Ballast musst mit umschleichen. Aber ich kann dich nicht zahlen, also was hau ab. So, wir haben da wieder bereits 4 drin. Ich würde sagen, bei 6, wenn ich sobald ich 6 freie Arbeiter habe, werde ich da das Gehege in Betrieb nehmen. Jetzt ist wieder jemand gestorben, super. Oh, der Lehrer ist gestorben, der arme Keib. Wie auch immer. Wir sehen jetzt, wir haben fast 5000 Nahrung. Und aus dem Grund werde ich jetzt da auf 15.000 raufgehen. Weil das brauche ich mehr. Jetzt ist wieder jemand gestorben, das ist ja super. Ah. Und wer ist da? Elina has become an adult and is working as a laborer. Wunderbar, aber dafür ist gerade wieder jemand gestorben, wieso auch nicht? Ja, super, yay! Danke schön. Ich würde sagen, den nehme ich jetzt auch wieder in Betrieb da. Weil Firewood, wir haben keine Firewood mehr. Alles klar? Wie sieht es da aus? Ups, wir haben wirklich keine Firewood mehr. Ups. Ja, also los, habe. Ah, Mann. Es ist zum Davonlaufen, kann ich euch sagen. Wie auch immer. Es geht mühselig voran da in Trolldorf. Ich habe doch da irgendwo noch. Ah, da habe ich noch ganz Haufen Eisen. Los, baut das Eisen ab, so schnell als möglich. Will. Werkzeug. Hallo. Alles klar? Ja, ich weiß schon, dass ich mit diesen Leuten rede und dass die mich nicht verstehen, aber naja, egal. Müssen die nicht verstehen. Es spielt sich einfach besser, wenn man mit diesen Leuten redet, obwohl sie einem nicht verstehen. Glauben mir das. Wie sieht es da aus? Man hat 9 Studenten, also 9 Studenten, 9 Schüler. Universitäten gibt es da leider nicht. Wäre amigs noch von Vorteil, so in gewissen Fällen. Und wir haben genug Ressourcen für die Brücke, also bam, los, Brücke bauen. Weil da haben sie einen sehr viel kürzeren Weg, um dort die Ressourcen zu abbauen, vor allem die Leute, die hier wohnen. Und das geht ja fix. Da kann schon bald angefangen zu bauen werden und es wird angefangen zu bauen. Schaut dir das an. Wunderbar, wunderprächtig. Oh. Ja, jetzt haben wir ganz kurz einen kleinen Engpass an Leuten und wieder weg. Gut. Es gibt einen Trick, wie man so schnell wie möglich zu neuen Leuten kommt. Und zwar, man schaltet die Schule einfach ab, nimmt da einen Arbeiter weg und schaltet sie wieder an. Und siehe da, wir haben wieder 9 Leute. Yay! Farmer, Woodcutter. So, jetzt müssen wir mal schauen, was da alles fehlt. Wir haben 2 Gatherer, also 2 Sammler, die fehlen. Wir haben einen Herbalist, der fehlt. Ja, that's it. Oder? Ja. Also wir haben 5 freie Arbeiter und die sollen doch bitte schön da endlich gucken, das Eisen abbauen. Ist denn das so schwer? Ist das zu viel verlangt? Was ist da los? Macht ein bisschen. Weil wir haben kein Werkzeug mehr. Ja, Leute, so sieht's aus. Ah. Und die kommen anscheinend auch nicht nach da. Heisst, ich muss jetzt bald einen neuen Woodcutter, also einen Holzspalter oder wie man soll sagen, einstellen. Und ich kann einfach immer noch nichts von dir kaufen, weil du bist mir einfach viel zu teuer. Aber was ich kann machen ist, ich tue einfach alles. Ah, der verkauft ja recht viel. Wie wär's, wenn du mir noch ein paar Stahl, Eisen. Easy Tools würdest bringen. Das fände ich genial. Absolut. Nein, die zwei habe ich schon. Und den Rest kannst du mir bringen. Wie viel ist es bei dir? Ja, so viel. Ja, also hau wieder ab da. Ich kann die eh nicht zahlen. Was ist da? So, weiter geht's. Da ist noch niemand am Abbauen, das finde ich grossartig. Absolut grossartig. Woran liegt's, Leute? Was ist los? Mach ich doch. Ich wäre so froh darum. Und ihr auch. Ihr hättet viel weniger Probleme. Wir sind einfach zu dumm, ich sehe es schon. Wartest du ohne Angelrute angeln, oder wie sehe ich das? Nein. Ja. Das ist eben da, was ich vorher angesprochen habe, dass wir da bald kein Werkzeug mehr werden haben. Der Fall ist jetzt eingetroffen. Anscheinend sind wir schon zu gross für nur einen einzelnen Schmied. Das heisst, ich muss wirklich und wahrhaftig einen neue Schmiede bauen. Wo habe ich jetzt die? Die ist doch da gewesen irgendwo. Ja, genau da. Auch nicht gerade ganz klein, das Haus, hä? Ja, wohin pflanze ich dich jetzt? Ganz ehrlich gesagt, ich weiß es nicht. Vielleicht da. So schöne Ecken hier. Bam. Und du musst sofort gebaut werden, weil. Nein. Mal eigentlich schon. Das wäre von Vorteil, sagen wir es so. Essen ist in Ordnung. Essen läuft. Und die haben wieder. Oh Scheiße, die haben schon wieder kein Holz. Was ist da? Was machen die? Friesen das oder was? Da hat es ganz Haufen Holz. Los, hol ich das jetzt. Ich weiß ja nicht, wer von euch schon arbeitet, wo das Video schaut, wo schon in der Arbeitswelt integriert ist sozusagen. Aber vielleicht habt ihr das ja auch schon gehört, wenn ihr irgendeinen Auftrag bekommt oder irgendetwas mitmachen, was auch immer. Und der Chef kommt und sagt: „Aber gestern schon.“ Jawohl, aber gestern schon, und zwar sofort das Holz holen. Weil Holz ist mir momentan wichtiger als das Werkzeug. Absolut. Weil ohne Holz stirbt es, weil es verfriert, die armen Scheiben. Ohne Werkzeug, ja, da gehen die Arbeiten einfach länger, ja. Aber man überlebt. Ohne Holz, nein. Obwohl ich mich auch ernsthaft frage, wie die das Holz dann fällen. Da habe ich auch keine Ahnung, da weiß ich nicht. Frage ich mich nicht. Irgendwie wird das schon gehen. Irgendwie. Ich brauche einfach mehr Arbeiter, sorry Lehrer. Ich brauche mehr Arbeiter. Sonst geht das nicht. Ja, nein, ich sehe schon, ich muss den Bau stoppen. Der frisst zu viele Ressourcen, für das, dass ich sowieso von nichts habe. Das andere Problem, das ich habe, ist ja auch, wenn ich jetzt wieder ein bisschen Holz habe, das Holz geht da an den Schmied und es geht an die zwei Woodcutter da. Das heisst, gut, jetzt kommt langsam Holz wieder rein, ja. Langsam. Ein Trader ist da, mal schauen, was man dem kann verkaufen kann. Der hat Beerensamen. Nein, sorry. Kein Stutz. Sorry, gell. Kein Stutz. Das heisst doch einfach nichts zum Traden. Und so wie es aussieht, muss ich wirklich langsam dann anfangen, eine industrielle Straße zu errichten. Wie schon gesagt, würde ich das gerne hier machen. Und ich glaube wirklich, langsam muss ich damit anfangen, weil so geht das einfach nicht weiter. Ich will jetzt mal alle Massnahmen einleiten, wie man das so schön sagt. Jetzt muss ich schnell überlegen, wie wäre es, wenn ich den Weg so, wenn möglich, gerade so überziehe. Ja. Und dann vielleicht einen Weg. Oh. Oh. Super. Ernsthaft. Wo durch geht der Weg? Geht der irgendwie da? Nein, der geht sicher nicht da unten durch, oder? Also so wie es aussieht, brauchen wir da noch einen Tunnel. Ich gehe mal schauen, ob man da den kann bauen kann. Nein, ist kein Tunnel. Wieso kann ich denn den Weg nicht ziehen? Ich würde doch gerne da einen Weg durch haben. Wieso geht das nicht? Wieso geht das nicht? Schade. Schade, schade, schade. Wie auch immer. Was machen die Leute? Die sollen doch arbeiten, oder? Also wie es aussieht, ob man sich da wirklich fertig bauen lassen. Wir haben schon wieder kein Holz. Und was mache ich jetzt? Was mache ich jetzt? Nichts. Schau dir das an. Die stehen da einfach rum. Was machst du? It's working. Okay. Ja, wo sind die denn noch arbeiten? Wo? Ich habe da 10 frei. Wo sind die wo? Da passiert ja gar nichts. Ihr sind einfach Idioten. Hat euch das schon mal irgendjemand gesagt? Ich mache jetzt da die Überpriorität. Ich weiß schon, dass es nichts bringt. Ich weiß, dass es nichts bringt. Wie viel kostet so ein Haus? 24, 40, 10. Nope. Wie viel kostet so eins da? 16, 8. Nein. Ja, liebe Leute, so sieht's aus. Es sieht wahrhaftig schitter und traurig aus. So ist das Leben. Trotzdem vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, nächste Folge geht ein bisschen besser. Ihr wisst, was jetzt kommt. Ich werde speichern. Ich werde den alten Spielstand überschreiben. Yes. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao zusammen und habt einen schönen Tag, Morgen, Abend, was auch immer. Bis dann. Ciao, ciao.